Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 2 Among Thieves auf Pelzig. Ja, jetzt sind wir mal wieder an dem glorreichen Punkt angelangt, wo wir wieder hochklettern müssen. Aber ich habe eigentlich gehofft, dass wir das am Anfang schon gemacht hätten und dass wir jetzt nicht mehr machen müssten. Aber wie wir sehen... Richtig. Wie wir sehen, Arschlecken nix ist. Wir müssen die ganze Passage jetzt nochmal machen. Und ja. Das finde ich etwas schade, um ehrlich zu sein. Ich hätte es jetzt auch cool gefunden, wenn man dann dort den Arschloch gehabt hätte. Uah. Wenn man jetzt einfach wieder da gewesen wäre, wo er in den Schnee sinkt und den Ritualdolch hat. So. Upsi. Schon. Natürlich. Und glücklicherweise sind du handgerechte Kratzer drin. So, also Affensprung wieder. Zirkussprung. Okay. Oh Mann. Jetzt kommt die Passage wieder. Ah, okay, ich muss wohl doch nicht alles wieder spielen, nur Dele davor. Okay. Okay. Das ist auch nicht schlecht, dass ich nicht alles nochmal machen muss. Die nervige Teile im Zug wurden uns erspart, glücklicherweise. Ja. Okay. Zerr dich hoch. Nate. Zerr dich hoch. Und hier, ach. Ja, nicht nur du hast die Kletterei satt, mein Lieber. Na? So rum. Nee, nicht wirklich. So. Run! Und das, obwohl er angeschossen wurde. Zack. Huiuiui. Aber ich habe es ja schon mal am Anfang gesagt. Glücklicherweise ist es im Eis, beziehungsweise im Schnee. Weil so wird die Wunde noch eher verschlossen und fängt nicht an zu bluten wie eine Sau. Okay, ab das wird auch wieder übersprungen. Jetzt kommen wir wieder dorthin, wo er uns ganz am Anfang rausgeworfen hat. Genau. Damit hat dann der ganze Flashback angefangen, nachdem er den nepalesischen Ritualdolch wieder gefunden hat. Natürlich ist da wieder Ärger im A-Flug. Mist. Los geht's. Jawohl. Verarztet wäre müssten wir auch noch. Aber das Söldner-A-Führer haben wir wenigstens schon im Zug gekillt. Nee, das machen wir leiser. Zack. Und das M4 nehmen wir auch liebend gern. Obwohl die FAL, die ist natürlich noch cooler. Ich mag sie doch irgendwie lieber als die M4. Ach, scheiß drauf, ich mach wieder Feueröffner. Was ist das? Zack. Ja, ich mag die FAL definitiv lieber, weil man dort mit rauszoomen kann. Tolle Waffe, wie ich finde. Oh. Hey, du Typ. Zack. Ammo in den Kopf auch getroffen. Aber das finde ich wenigstens gut, dass die Leute dann von einem Kopfschuss wirklich außer Gefecht sind. Dann sind die hinüber. Das sind glücklicherweise keine Unsterblicher.
Wobei der Söldner-A-Führer oder was das war schon ein bisschen arg asozial. Also ich schieße dem die ganze Zeit auf die Birne drauf und der verreckt einfach nicht, nur weil es das Spiel vorsieht, dass man den Typ im Nahkampf platt machen muss. Das fand ich doch etwas arg übertrieben. Oh, hi. Die sind doch 8-2 Knödelköp. So. Mann. Okay. Na dann los! Das war jetzt sehr intelligent von mir. Die stand nur direkt vor der Tür. Okay. Es geht los. Na, Verdammt! Und Schussgranaten. das hat jetzt gar nichts gebraucht. Na gut. So, Sacksicht wieder weniger. Da ist noch der Knödelkopf. Der ist jetzt so runtergestrampelt. Git. Schnell rüber mit dir, Nate. Nein. Was macht denn ich da wieder für einen Quatsch? Ja, ich bin so gut wie erledigt. Gut, renn weg. Oh, scheiße. Okay, jetzt geht's wieder. Es ist aus. Alles klar, jetzt kommen die russisch-irische Söldner oder was? Oder die russisch-italienische Söldner, man weiß es noch nicht genau. Okay, nee, ich will die FAL nach wie vor. Was sind sie dann? Ach, Mann. So einfach ist es nicht. Keine Spur von ihm. Wo seid ihr? Die sind halt wirklich ethnisch zuzuordnen, die Leute. Ja, wo sind sie dann? Babsek. Ach. Es ist vorbei, Drake! Nö, noch nicht. Aber jetzt für dich. Mehr umso besser! Ja, genau. Viel Spaß damit. Okay, nicht schlecht. So, da la. Ah, da ist sogar noch was drin. Schick. Knödeldede. Trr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 r
Hey, Herr Uff. Herr Uff hier einer auf The Last of Us und Hunter und Eikreistechnik und so weiter zu machen. Und so habt ihr nicht das Recht, ihr Knödelköpf. So. Das habt ihr nämlich davor. Und hier runter. Was? So, das ist nur das M4. M4. FAL-Munition, super. Die Musik macht es auch irgendwie schwierig, die ethnisch einzuordnen, die Leute. Aber ich glaube, das sind so Multikulti-Söldner einfach. Ah, Desert. Geil. Uah. Uiuiuiui, das habe ich aber jetzt echt gebraucht gerade. Damit ich bei der Panzerbuwe da durchkomme. Nicht schlecht. Ja, die Panzerbuwe, die brauchen schon eine Spur härter. Da muss man mit der Desert drauf ballern. Das ist doch etwas härtere Kaliber. So. Noch weiter Munition, Eissacke so gut wie möglich. Und dann wo lang? Ah ja, okay. Geil. Ja, der Schneesturm wird auch immer wieder heftiger. Das kann echt spaßig werden. Raus oder ich verblute hier. Ja, deswegen schleppt ein müde Kadaver hier raus. Okay. Ist das kalt? Das kann man so sagen.
Oh. The Crocodile Dundee im Schnee. The Snow Dundee. Emma, kola saja toksam chitte. Schäfer zala gyu, kommen sie topper. Wo bin ich hier? Khadiche, kira gyurungu lega di chaya mare. Ja, mindestens. Auf jeden Fall. Aber erst morgen. Kira mashi was so de chembore. Ja, Sahne dazu vielleicht. Wie lange war ich weg? Ja, Tom. Danke. Der Tom? Der Söldner, den ich vorhin abgeknallt habe, sein Blut trinke ich jetzt oder was? Nein, das reicht. Kira topo kira tuye gudesha. Ja lang tusa rebe. Tut mir leid, ich verstehe lang. nicht. Was? Ja lang. Danke. Ja, kira debo yimbe. Ja, sure. Ah, danke dir. Schäfer kira gudesha. Freundlicher Sherpa. Sure. Ko kira nimde kejeshi gudesha. Ah, jetzt sind wir in einer Siedlung hier. Verdammt, wo bin ich? Sure. Nyenyamde sure. Okay. Ich soll ihm folgen. 16. Wo bin ich? Jetzt sind wir in irgendeiner geile Bergsiedlung, die anscheinend noch sehr ursprünglich lebt. Kleine Hühner. Mit dem Hochlandrind hinter. Boah, und der Ausblick. Der Ausblick. Ich muss mich mal orientieren. Boah, ist das ein Brüller, oder? Okay, das sind Berge. Da unten ist ein Tal mit Wald, wo ein Fluss durchgeht. Boah, und außenrum nur Berge. Das ist großartig. Kapiert, dir nach. Die auch. Und der hat so Kukri hin auf seinem Rücken geschnallt. Warum auch immer der das nicht am Gürtel trägt. Das ist die normale Tragweise. Also so trägt normalerweise niemand eine Waffe. Vor allem nicht, wenn es so wichtige Nutzwaffe ist wie Kukri. Oder Nutzwerkzeugwaffe in Anführungszeichen. Ah, geil. Den kennen sie wohl alle. Oh, na bitte. Wollt ihr Ball spielen? Oh, Lo. Streichle können wir das auch nicht oder so. Schade. Oh, Mann. Wie geil. Die Aussicht ist großartig. Also von Urlaub wäre das hier extrem geil. Können wir denn spielen? Schieß zurück. Okay. Schieß ihn zurück. Schießen. Schieß. Ah, die werfen nur mit dem Fußball. Weiter mit einer Spiele können wir nicht. Nee. Nee, mehr können wir nicht mit einer Spiele. Schade. Entschuldigung. So, da oben können wir aber hochklettern. Ich weiß nicht, ist unser Führer da hochgelatscht? Oder mache ich das gerade so auf eigene Faust? Ja, ich scheine das wohl gerade so auf eigene Faust zu machen. Na gut. So, also wenn ich jetzt gestorben wäre, dann hätte ich mich aber echt beschwert. Okay, unser Führer steht noch da vorne. Und so ganz cool nochmal über die Mauer drüber. Okay, die kichern die ganze Zeit nur über der weiße Teufel. Und da scheint noch jemand zur Seite mal aussprechen können, oder? Ah, ich hätte, du wärst jetzt unseren Kontaktmann oder so. Hallo, versteht ihr mich?
Hi. Ja, dankeschön. Honda, Du ach. I can't samchu. Heieieiei. Spricht ihr dann Kenner pelzig? Ich hätte eher gedacht, je weiter mal in die Provinz kommt, desto mehr sprechen sie pelzig. Zack, hallo. Gucks, hier ist der weiße Teufel von außerhalb. Und der springt die ganze Zeit nur über Mauern, statt so zu umgehen. Weil er irgendwie wahnsinnig ist. Weil wieso soll ich eine Mauer umgehen, wenn jemand sich die Mühe gemacht hat, das Ding zu bauen? Da kann ich da genauso gut drüber klettern. Und manchmal findet man dahinter sogar noch was. Und zwar eine Klangschale. Ja, das Ding ist wahrscheinlich nur 2,25 € wert und wird für 5 € im Esoterikmarkt verkauft. Aber immerhin 5 € haben und nicht haben. Okay. So, sind wir jetzt endlich angekommen beim Bäuermeister oder so? Oder beim Häuptling oder Schamane oder wie ihr das nennt bei euch. Und ich Ach, dachte, die es kennen kann wir. nicht noch schlimmer werden. Nate! Oh Gott sei Dank, du lebst! Tut mir leid, ich... Schon okay. Elena, hast du eine Ahnung, was hier vor sich geht? Wie lange bin ich schon hier? Nur ein paar Tage. Ich bin der Spur zum Wrack gefolgt. Was ist denn eigentlich passiert? Du hattest recht mit Chloe. Anscheinend wollte sie gar nicht gerettet werden. Hat sie das getan? Nein, das habe ich Flynn zu verdanken. Schiffer Gudesha. Ja, Niagotieson. Was hat sie mit süß-sauer gesagt? Erwartet. Jetzt war die 300. Inkarnation des Buddha auf uns, oder was? Unser mysteriöser Gast ist wach. Nate, das ist Karl Schäfer. Wie geht Ah, es Ihnen? endlich wieder zivilisiertes. Danke. Gut. Bitte, hier. Danke, Es Herr sieht Schäfer. aus, als hätten wir vieles gemeinsam, Mr. Drake. Ach, tatsächlich. Ja. Vor etwa 70 Jahren kam ich hierher, genau wie Sie. Ins Dorf getragen, halbtot. Der letzte Überlebende meiner Gruppe. Ich führte eine Expedition nach Tibet, um den Eingang nach Shambhala zu finden. Was sie wirklich wollten, war der Chintamani-Stein. Also, mein Freund, wo haben Sie das gefunden? Borneo. Wieso? Das ist der Schlüssel nach Shambhala. Das ist genau das Objekt, das Ihr Gegner so dringend braucht, selbst wenn er es noch gar nicht weiß. Ich glaube, er weiß es. Hey, danke für alles, was Sie für mich getan haben. Vielen Dank. Aber ich bin raus aus der Sache. Die haben Sie also besiegt. Die Suche ist vorbei? Ja, genau. Was, wenn sie gerade erst anfängt? Was soll denn das Ganze? Glauben Sie mir, die Wunden heilen. Sie haben Glück, dass Sie noch leben. Ja, immer sagen mir alle, wie viel Glück ich doch habe. Dabei geht einfach alles, was ich anfasse, schief. Nate. Nein, Elena, mir reicht's. Schluss jetzt, ich spiele nicht mehr den Helden. Ihr Gegner wird nicht so einfach aufgeben. Erst dann, wenn das, was er haben will, in seinem Besitz Ach ist. ja? Schön, alle Macht für ihn. Die Macht ist genau das Problem. Einige der schlimmsten Herrscher der Geschichte besaßen jeweils nur ein Fragment des Chintamani-Steins. Männer wie Tamerlan und Genghis Khan. Wenn schon ein Splitter so viel Macht verleihen konnte, was wird dann aus dem Mann, der den ganzen Stein besitzt? Das ist Blödsinn. Hinter ihm muss er her sein, Nate. Dann ist Lazarevich wirklich ein Spinner. Er jagt einen Mythos. Und wenn nicht? Ach, Elena, komm. Was ist, wenn er recht hat? Du weißt, wozu er fähig ist. Ich verstehe Ihre Zweifel. Sie wollen Beweise. Sie wollen sich selbst davon überzeugen. Tenzin, Tingsanen, Pala, Tingongri. Finden Sie die Reste meiner Expedition und Sie haben Ihren Beweis. Tenzin führt Sie hin. Sure. Alles klar. Yenyam de sure. Ihr habt's gehört. Karachason. Na, das kann ja heiter werden. Komm bitte heil wieder. Verstehst du eigentlich irgendwas von dem, was ich sage? Das muss er nicht.
Das muss er nicht. Ach je. Ja, die schlimmsten Menschen der Geschichte hatten von dem Juwel jeweils einen Splitter. Genghis Khan, Sieht einladend aus. Walt Disney, Was steht Donald Trump, Du dat zijn ding. die da? Du Aldi-Brüder. sagst? Du, Tesson, Okay. Pantomime liegt mir nicht. Opa, Jamaica. Upa, das heißt so viel wie Ufpasse. So sagt man das in der Südpfalz auch. Tänze. Upa. Wozu brauchst du das? Ach ja, war diverses. Okay, 17. Bergsteigen. Und ich jetzt sage, das Bergesteiger, das machen wir morgen bei Let's Play Uncharted 2 Among Thieves auf Pelzig. Also machen's gut, ihr liebe Leute, und bis morgen, Iron Yankee.